Auf einer Baustelle viele verschiedene Sprachen gesprochen werden, das ist eigentlich nichts Ungewöhnliches. Aber der Handwerkertrupp, der im Moment auf dem Bauspielplatz in Gelsenkirchen-Horst anpackt, der ist schon was ganz Besonderes. 13 junge Menschen aus der ganzen Welt, die in den Ferien freiwillig in einem sogenannten Workcamp arbeiten. Gemeinsam mit Auszubildenden aus dem Ruhrgebiet renovieren sie jetzt ein Spielhaus für Kinder. Und heute ist erstmal die Deckenverkleidung dran. Inzwischen sind sie schon ein eingespieltes Team. Emre, Student aus Istanbul, und Dennis, Azubi aus Gelsenkirchen. Der Lehrling ist Vorarbeiter, aber renoviert wird gemeinsam. Hier bei der Arbeit entsteht eine sehr gute Freundschaft. Das ist gut. Das ist gut. 13 Jugendliche aus allen Teilen der Welt unterstützen 5 Azubis aus dem Ruhrgebiet. 3 Wochen haben sie Zeit, dann soll der Treffpunkt für Kindergruppen aus Gelsenkirchen-Horst fertig sein. Deshalb werkeln drinnen wie draußen Freiwillige aus Spanien, Südkorea, Tschechien und vielen anderen Ländern. Die Motive der Jugendlichen sind sehr verschieden. Ich wollte dieses Workcamp machen, weil, um mein Deutsch zu verbessern und weil Deutschland cool ist. Ich möchte selbst einmal ein Haus haben und hier lerne ich, vieles selbst zu reparieren. Und auch das gehört zum Workcamp, der Küchendienst. Heute kocht Tia aus Finnland. In der gemeinsamen Unterkunft serviert die Schülerin Pfannkuchen und Brownies. Die Jugendlichen sollen auch im Alltag zusammen Neues erleben. Das ist den Organisatoren wichtig. Das ist am einfachsten über Freizeit. Das heißt, wenn die dann in ihrer Freizeit hier auch noch mal gemeinsam Fußball spielen, Basketball spielen, oder aber, dass wir halt eben so wie morgen einen Besichtigungstermin haben, dann werden wir alle gemeinsam halt eben die Arena auf Schalke besichtigen. Emre war auch schon in Solingen, um seinen Onkel zu besuchen. Der kam in den 60er Jahren als Gastarbeiter nach Deutschland. Und da gibt es Gemeinsamkeiten. Ich bin doch hierher gekommen wie er, um zu arbeiten. Nur eben als Freiwilliger und in den Ferien. Ganz so hart ist der Job auf dem Bauspielplatz ja dann doch nicht. Auch wenn das Haus bis Ende der Woche fertig sein soll. Viel wichtiger sind den Mädchen und Jungen zwischen 16 und 26 der Spaß und neue Eindrücke. Es ist schön, verschiedene Kulturen kennenzulernen, und es ist eine schöne Art, Ferien zu verbringen. Eine schöne Erfahrung. So lernt man auch mal die anderen Kulturen kennen, jetzt so von Finnland, Norwegen oder Türkei, wo sie jetzt alle herkommen. Das Werkzeug werden die Jugendlichen aus aller Welt schon bald wieder zur Seite legen. Am Wochenende fahren sie zurück in ihre Heimatländer. Die neu entstandenen Freundschaften aber sollen bestehen bleiben.